Wusstest du, dass du die tollsten Brote einfach zu Hause backen kannst? Wähle hierzu dein Lieblingsrezept oder lass dir ein richtig tolles Rezept von mir geben. Lass den Teig entsprechend gehen und dann kannst du ihn auf der Teigunterlage super toll verarbeiten. Falte ihn hierzu einfach von außen nach innen zu einem festen Brotleib. Fette und mehle deine Form. Schneide den gefalteten Brotteig beliebig ein. Nach Anleitung backen. Auf dem Kuchengitter abkühlen lassen, anschneiden und genießen. Gebacken übrigens in dem kleinen Zaubermeister, sprich der Lilly, da passen Brote bis 500 Gramm Mehl rein.